Wein verkosten. Hefe ansetzen. Flaschen rütteln. In seiner Sektmanufaktur stellt Maximilian Wagner Sekt in traditioneller Flaschengärung her, also nach der Champagner-Methode. Sekt trinken soll etwas sein, bei dem man die Freude hochleben lässt. Das ist immer in den Momenten, wo Menschen zusammenkommen, ein Glas teilen, einfach gemeinsam den Moment genießen. Und da muss in meinen Augen mein Sekt, das ist es, was ich machen will. Ich will einen echten, hochwertigen Sekt in die Flasche bringen. Kein guter Sekt ohne guten Wein und kein guter Wein ohne gute Trauben. Maximilian Wagner bezieht die Grundlage, aus der er seinen Sekt macht, vom Weingut Greiner. Hier im Markgräfler Land am Fuße des Schwarzwalds hat der Winzer Maximilian Greiner seine Weinberge. Er arbeitet biologisch dynamisch, also ohne chemische Düngung und Pflanzenschutz. Wenn man jetzt einfach hier mal so reinschaut, hier hat man wirklich noch den Roggen, den wir letztes Jahr hier nach der Weinlese gepflanzt haben. Und wenn man jetzt da einfach mal reinriecht, dann riecht es eigentlich wie so eine richtig schöne Waldbode. Und damit kann man jetzt perfekt Humus aufbauen. Ja. Das ist immer wichtig für Humusaufbau, dass man quasi Kohlenstoff hat. Und dann hat man hier den Klee. Und der Klee fixiert Stickstoff aus der Atmosphäre. Und zusammen gibt es dann quasi Humus und hat dadurch sehr vitale, gesunde Rebe. Die Trauben werden lediglich mit Kalk, also Gesteinsmehl, besprüht, um sie vor der Kirschessigfliege zu schützen. Jetzt sieht man hier schön, dass hier Fäulnis beginnt. Das wird dann beim Sekt dazu führen, dass man eine Braunfärbung bekommt. Also die Lakase ist einfach ein Enzym. Das wird dann dazu führen, einfach, dass der Wein braun wird. Wir wollen ja eine schöne Rosé oder ein weißes Sekt. Deswegen wird es hier raussortiert. Ein lohnender Mehraufwand für einen edleren Sekt. Idealerweise werden die Trauben vor der vollständigen Reife geerntet, um eine gute Säure zu gewährleisten. Also wir verkosten einfach die Traube, die Beere. Weiß auf der Schale rum. Und dann schauen wir uns am Schluss immer auch die Kernle an. Und wenn die jetzt hier für den Sekt so grün sind, ein bisschen ins Braun gehen, dann sind sie halt perfekt reif. Also wenn ich für Sekt zu spät ernte, dann habe ich Schaumwein mit 14 Volumenprozent, das möchte kein Mensch trinken. Wenn ich zu früh ernte, hat es halt nur 10%, das will auch keiner. Und so die 12, 12,5 irgendwo zu treffen, das ist gar nicht so einfach. Nebenan im Weingut werden die Trauben gewaschen und entrappt. Also so gut wie möglich von den Stielen befreit und dürfen über Nacht ruhen. Am nächsten Morgen füllen Maximilian Greiner und sein Mitarbeiter Tobias Niemeyer die entstandene Maische vorsichtig in die Korbpresse. Genau, wir versuchen jetzt hier sehr schonend die angequetschten Trauben auf die Presse zu bringen, dass wir eben möglichst wenig Gerbstoffe, Bitterstoffe extrahieren und somit einfach ein sehr eleganter Sekt gibt. Ja? Je behutsamer die Winzer mit den Trauben umgehen, umso besser wird der spätere Sekt. Darum wird vieles von Hand gemacht. Perfekt. Ja, langsam. Aus den hier verarbeiteten Spätburgunder Trauben entsteht Rosé-Sekt. Der weiße Sekt besteht aus Chardonnay-Trauben, wie beim Champagner. Jetzt sieht man auch schon schön, wenn man presst, wie klarer der Saft eigentlich wird. Weil durch die Korbpresse wird einfach der Saft schon filtriert, weil der Weg durch den Maischekuchen sehr lang ist. Das ist einfach der große Vorteil an der Korbpresse. Deswegen nutzt man in der Champagner eigentlich auch nur eine Korbpresse. Und das ist quasi eine Champagnerpresse. Und man erhält sich dadurch mehr Säure, was dann das Sekt einfach ein bisschen spritziger macht und ja, einfach mehr zum Genießen anregt. Der erste Presssaft, auch Most genannt, ist die Grundlage für den späteren Sekt. Der Saft fließt in Edelstahlbehälter und wird dann nach St. Blasien im Schwarzwald transportiert.
Hier auf fast 800 Metern Höhe betreibt Maximilian Wagner die höchstgelegene Sektkellerei Deutschlands, Heinz Wagner. Im Weinkeller hat die erste Gärung für den Chardonnay-Sekt im Holzfass bereits stattgefunden. Die Hefen, die der Most selber aus dem Weinberg mitbringt, oder aber auch, die sind mal hier in der Luft um uns rumgeistern, die sorgen quasi dafür, dass diese Gärung instand gesetzt wird, der vorhandene Zucker umgewandelt wird in Alkohol und damit eben aus dem Traubensaft ein Wein wird. Wir sind hingegangen, dass wir den Chardonnay im Eichenholzfass ausbauen. Anders als die Whisky-Leute oder jetzt bei der Rotweinbereitung wollen wir nicht, dass unser Wein nach Holz schmeckt oder nach dem Holzfass schmeckt, sondern wir arbeiten hier mit der Mikrooxidation. Holz ist ein Baustoff, glaube ich, kann man sagen, der arbeitet, der lebt. Und wenn wir die Fässer spundvoll halten, das heißt wirklich bis zur Oberkante, verlieren wir trotzdem immer wieder was, weil immer noch Flüssigkeit verdunstet. Die Whisky-Leute, die haben einen romantischen Ausdruck dafür, die nennen das Angel Share. Wir reduzieren quasi die Menge, konzentrieren dadurch aber den Geschmack. Das ist der Effekt, den wir eben hier bewusst haben wollen mit dem Arbeiten der Holzfässer. Es entsteht der sogenannte Grundwein. Ein zunächst stiller Wein ohne Kohlensäure. Dieser Grundwein schmeckt noch keineswegs spritzig, sondern eher wie ein herber Weißwein. 10 Monate lag der Most hier im Fass. Zeit für die Verkostung. Was jetzt quasi kommt, ist der, manch einer würde sagen, der angenehmste Teil der Arbeit, aber irgendwo auch der anstrengendste, weil jetzt beginnt die kreative Arbeit. Das heißt, das Zusammenbringen der verschiedenen Proben. Wir haben jetzt von allen 6 Holzfässern 6 Proben gezogen und müssen die erstmal beurteilen. Das heißt, wir verschaffen uns einen Überblick. Zunächst mit der Nase. Für mich eigentlich das wahrscheinlich wichtigste Sinnesorgan hier in dem Fall. Ja, zitrisch. Ein bisschen weniger das Tropische. Im Kern ist das für mich so der faszinierendste Teil am Sekt machen. Wir haben hier einen Rohstoff und ich muss mir jetzt quasi vorstellen, wie das denn schmecken wird oder könnte, nachdem es nochmal 1, 2 oder sogar 3 Jahre auf der Hefe in der Flasche gelingen ist. Das, was wir hier riechen, schmecken, probieren, hat fast noch nichts mit dem finalen Sekt zu tun. Es bringt eine gewisse Grundstruktur mit, die sich dann aber eben über die Jahre auch in der Flasche, in der zweiten Gärung entwickelt und entwickeln muss und darf und kann. Maximilian Wagner holt seinen Mitarbeiter Matthias Liebsch dazu, was der wohl schmeckt. Was sagst du? Ja, so ein aufregender Moment, weil man, ich frage mich dann immer, ob man die eigenen Notizen, ob ich die komplett hinterfragen muss oder sagen kann, nee, Gott sei Dank deckt sich's. Der hat Power. Der hat eine schöne Säure. Ja. Aus den Proben stellt Maximilian einen Verschnitt her und kreiert damit die Grundlage für den nächsten Jahrgang. Das heißt, wir haben jetzt hier sinngemäß eine Cuvée aller Fässer, die wir im Keller stehen haben, aller Holzfässer vom Chardonnay, die wir miteinander verschnitten haben, um mal sehen, wie dann wohl der Grundwein aussähe. Wir sind ja auf fast 800 Höhenmetern, Deutschlands höchstgelegene Sektkellerei, mit dem besonderen Effekt, dass wir keine Klimaanlage haben. Also in eigentlich sämtlichen Kellern in den klassischen Weinbaugebieten würde man jetzt die Fässer anschließen, dass die gekühlt sind und dass die Gärung wohl temperiert stattfindet. Bei uns macht das die Höhe von ganz alleine. Also zu unserem privaten Leidwesen, dass man nicht lange abends im Hemdchen draußen sitzen kann, ist es doch von Vorteil hier für den Keller, der einfach natürlich gekühlt ist. Aber im Kern nehmen wir alles. Nur eine ganz am Cuvée. Maximilian Wagner entscheidet sich für eine Cuvée aus allen Fässern. Was vorher im Messbecher entstanden ist, wird jetzt zusammengepumpt. Das ist dann der Grundwein für die zweite Gärung.
3 Tage vor dem Abfüllen erhält der Grundwein eine Fülldosage, auch Tirage genannt, eine Mischung aus Hefe, Wasser, Zucker und Wein, um die zweite Gärung in Gang zu setzen. In dieser zweiten Gärung entstehen dann eben auch die Kohlensäure, die Bubbles, die so schön im Mund kitzeln oder eben im Glas schön aussehen. Um das hinzubekommen, leiten wir eine Gärung ein, indem wir Hefen, in unserem Fall Trockenhefen, Reinzuchthefen, mit Zucker füttern. Weil Hefen brauchen Zucker, um sich zu vermehren, um sich auszubreiten. 196. Wir testen die Wassertemperatur, dass das auch stimmt. Wir fangen an mit 5 Liter warmem Wasser, indem wir die Hefen quellen lassen. Maximilian Wagner arbeitet mit einer exakt berechneten Mischung aus Hefe, Wasser, Zucker und Wein. Die Hefen würden, wenn sie unendlich viel Zucker zur Verfügung hätten, sich immer weiter vermehren, immer weiter arbeiten, was am Ende dazu führen würde, dass die Flaschen den Druck nicht mehr standhalten und platzen würden. Deswegen das Verhältnis Zucker, Hefen und Gesamtliterzahl muss wirklich minutiös durchgeplant sein. Jetzt kommt noch die restliche Menge Wasser dazu. So, alles zusammen. Timer stellen. 10 Minuten lassen wir die Hefen jetzt quellen. Die Zeit nutze ich, um jetzt schon die erste Gabe Wein und Zucker vorzubereiten. Eben die Nährlösung und das Milieu, an das sich die Hefen dann gewöhnen müssen. In dem zweiten Eimer habe ich jetzt unseren Sektgrundwein, sprich der Wein, den wir im Keller bereitet haben. Mir 5 Liter abgezwackt. Den werde ich jetzt mit dem Zucker vermischen. Das ist quasi die erste Nährlösung dann für unsere quellenden Hefen. Auch hier wieder abwiegen. Dazu brauchen wir jetzt im ersten Rutsch 500 Gramm Zucker. Das wirkt immer relativ viel, wenn man bedenkt, dass wir ein paar tausend Flaschen aus den paar Hefen und dem dann im Verhältnis bisschen Zucker kreieren, finde ich das immer wieder faszinierend. Den Zucker werden wir jetzt im Wein lösen und rühren das Ganze ein. Wichtig ist, dass der Zucker wirklich vollständig gelöst ist. Jetzt geben wir das Wein-Zucker-Gemisch in den Hefeansatz hinzu. Jetzt sieht man richtig, wie die Hefen, seht ihr den Schaum, wie die Hefen gearbeitet haben? Sich schon schön gehen. Und für mich persönlich ist Zucker ein ziemlich rotes Tuch in der täglichen Ernährung. Aber wir brauchen den Zucker als Nährstoff für die Hefen. Wenn die Gärung später mal in der Flasche abgeschlossen ist, ist von dem Zucker nichts mehr übrig. Das heißt, wir haben unsere Jahrgänge Zero Dosage Brut Nature ausgebaut. Heißt, wir haben bei einem Restzuckergehalt, die Laborwerte liegen teilweise bei 0,1 oder 0,0 Gramm Zucker. Das heißt, sämtlicher Zucker wird von den Hefen aufgebraucht. Wir haben jetzt unsere Trockenhefen quellen lassen, mit dem Wein-Zucker-Gemisch vermengt. Und das gebe ich jetzt in ein größeres Behältnis, weil, wie man hier schon sieht, es bildet sich eine Schaumkrone. Die Hefen werden sich jetzt vermehren. Das heißt, das Ganze wird steigen. Und braucht Platz. Ich habe den Edelstahlbehälter vorher vorgewärmt, dass der auch wieder ein gutes Milieu hat, eine schöne Temperatur. Den Edelstahlbehälter, den lassen wir jetzt nicht hier in der Halle stehen. Hier hat so um die 15, 16 Grad gerade, sondern den bringen wir hoch zu uns ins Büro, das in der Nähe von der Heizung steht. Im Büro hat es knapp 20 Grad. Das ist dann eine perfekte Temperatur, einfach, dass die Hefen wunderbar arbeiten können. Den zugegebenen Zucker jetzt spalten. Den Deckel legen wir nur drauf. Wenn ich es verschrauben würde, dann wird der Druck wahrscheinlich irgendwann zu groß werden und es bestünde Gefahr, dass der Behälter platzt. Nach 5 Stunden kommt der zweite Hefeansatz dazu. 30 Liter Grundwein vermengt mit 3 Kilogramm Zucker. Wir haben jetzt die nächsten 30 Liter Sekt Grundwein mit
Zucker vermengt, bzw. den Zucker im Wein gelöst und werden den jetzt wiederum dem Hefeansatz zufügen, damit die Hefen weiter Nährstoff haben, um kräftig zu wachsen die nächste Zeit. Auch dieser Ansatz darf ins warme Büro, damit die Hefen gut arbeiten können. Drei Tage später. Der Grundwein ist mit dem berechneten Hefe-Zucker-Gemisch vermengt. Bevor der Wein nun in Flaschen gefüllt wird, überprüft Maximilian, ob die Hefen aktiv sind. Aus dem laufenden System habe ich eine Probe gezogen. Die gebe ich jetzt hier auf so eine Trägerschicht. 2, 3 Tropfen. Das Ganze wird abgedeckt. Und jetzt kommt noch ein Tropfen Methylenblau dazu. Dieses Methylenblau verteilt sich quasi in dem Sekt vermischt mit Hefeansatz. Und unter dem Mikroskop werde ich jetzt sehen, dass resistente Hefebakterien sich nicht blau färben, sondern stark genug sind, das heißt lebend, um dieser blauen Farbe zu widerstehen. Die Hefen, die clustern sich immer so zusammen zu so kleinen Bollen. Und dann kann man eben sehr schön erkennen, dass die weiß durchsichtig sind. Die haben einfach nur so quasi kreisrund und bin sehr zufrieden mit dem, was ich sehe. Hätte das jetzt nicht geklappt, würden die Hefen sich blau färben, würde das heißen, dass die Hefen tot sind. Dann würden wir all das hier abbrechen. Und wir müssten quasi von vorne beginnen. Wir müssten neue Hefeansatz machen und würden natürlich wertvolle Zeit verlieren. Zum Glück passt alles. Und es geht ans Abfüllen mit einer Maschine aus den 70er Jahren. Die ist Maximilians ganzer Stolz. Das Geile an dem Teil, das ist reine Mechanik. Der Schwimmer geht nach oben, zieht an dem Hebel und macht den Zulauf dicht. Und da wir nicht mit einer Pumpe dagegen pressen, sondern nur mit Falldruck arbeiten, reicht das vollkommen auf. Das ist reine Mechanik. Das verstehe sogar ich. Jürgen Tischer und Matthias Liebsch helfen beim Abfüllen. Bei der traditionellen Flaschengärung wird der Wein in einzelne Flaschen abgefüllt und reift in der Flasche weiter. Anders als bei der industriellen Sektherstellung. Da reift der Wein in großer Menge im Fass und wird erst am Ende abgefüllt. Hier in der Sektmanufaktur werden am Tag über 1000 Flaschen von Hand abgefüllt. Nachdem die Flasche befüllt ist, muss sie natürlich noch verschlossen werden. Man kennt das von den Flaschen, die noch auf der Hefe liegen, kennt man diesen Kronkorken. Könnte man von außen meinen, das sei ein normaler Bierkronkorken. Die sind bei uns eigentlich ein bisschen anders geartet. Und zwar haben die innen drin so einen kleinen, ja, wie so einen Kunststoffpilz, eine sogenannte Bidüle. Hat den Effekt, dass wenn jetzt in der Flasche sich der Gärdruck aufbaut, Hefen spalten den Zucker, Kohlensäure entsteht, CO2 entsteht, die wieder entweichen, kann nicht raus. Dass jetzt nicht nur die Last allein durch das zusammengepresste Metall gehalten werden muss, sondern diese Bidüle wird sich unter dem Druck von innen auch nach außen hin ausbreiten und somit auch die Flasche abermals versiegeln. Hier reingespannt. Flasche einstellen und dann jetzt Luftdruck sauber verschlossen. Man sieht, das liegt schön an, das steht nicht etwa ab. Sehr, sehr wichtig, dass die richtig verschlossen ist. In der Flasche bauen sich unter der Gärung ca. 6 Bar Druck auf. Zum Vergleich, das ist ein LKW-Reifen. Und dieser gesamte Druck muss hier von diesem Kronkorken gehalten werden. Die abgefüllten Flaschen wandern in den Keller und lagern bei 14 Grad. Mindestens 9 Monate muss Sekt auf der Hefe reifen, so schreibt es das Weingesetz vor. Viele Winzer, wie auch Maximilian, lassen ihren Sekt über mehrere Jahre liegen, damit sich die feinen Aromen und Geschmacksnuancen entwickeln können. Hier sind wir jetzt quasi in unserer Schatzkammer, dem Ort, wo, ich sage mal, der Sekt das am besten macht, was er am besten machen muss, nämlich ruhen, altern, reifen vor allem. Was man jetzt schön sieht, ist, wie die Hefe sich ablagert über die gesamte Länge der Flasche. Und die Idee, die hier zum Tragen kommt, ist schlussendlich, wenn ich die Flasche doch nicht quer lager, sondern eben auf dem Kopf lager und sie gegebenenfalls ab und an ruckartig bewege, dass die Hefen in der Flasche runterrutschen und sich hier unten im Flaschenhals sammeln. Und genau das ist die Idee, die man umsetzt hier mit den Rüttelpulten. Rüttelpulte wurden vor rund 200 Jahren vom Franzosen Antoine de Müller für die Champagnerherstellung erfunden.
Die traditionelle Sektherstellung erfolgt nach den gleichen Methoden wie die Champagnerherstellung, nur darf sie sich nicht so nennen. Champagner ist eine geschützte geografische Angabe. Nur Schaumweine, die aus der Champagne stammen, dürfen diese Bezeichnung tragen. Übrigens, auch der französische Crémant und der spanische Cava werden nach der Champagner-Methode hergestellt. Also jede Flasche hat unten immer einen weißen Eddingstrich. Hieran merken wir uns die Position der Flasche auf dem Rüttelpult, die wir dann gemäß unseres Schemas bewegen. Morgens nach links, abends nach rechts. Morgens nach links, abends nach rechts. Und somit bewegt sich eben auch immer dieser weiße Strich hin und her. Man verliert die Übersicht nicht. Danach kommt der erste Satz. Das heißt, die Flasche wird ein wenig steiler gestellt. Dann wieder 4-mal links, 4-mal rechts. Der zweite Satz, gänzlich steil. Und beim letzten dann drehen wir die Flasche eigentlich nur noch rund, dass wirklich sämtliche Hefereste sich spiralförmig in den Hals runter bewegen. Um sie dann später zu entfernen. So erhält man einen klaren Schaumwein und vermeidet gleichzeitig unerwünschte geschmackliche Einflüsse nach Abschluss des Reifeprozesses. Jede einzelne Flasche wird mehrfach in die Hand genommen, bevor wir sie trinkfertig machen können. Früher beschäftigten große Champagnerhäuser eigene Reumieure, Rüttler, die im Akkord tausende Flaschen von Hand drehten. Bei Maximilian geht es etwas gemächlicher zu. Das ist eigentlich immer ganz nett. Dann kann man da morgens mal eine Viertelstunde in den Keller gehen, rütteln und abends, bevor man nach Hause geht, nochmal durchgehen, rütteln und somit eigentlich einen schönen, auch handwerklichen Abschluss vom Arbeitstag zu haben. Nach 14 Tagen sind die Flaschen abgerüttelt. Jetzt befindet sich die gesamte Hefe als Pfropf im Flaschenhals direkt hinter dem Kronkorken. Und die Flaschen sind bereit fürs Degorgieren. Matthias Liebsch zeigt, wie das geht. Die Flaschen von den Rüttelpulten geben wir in ein Kühlbad, was wir runtergekühlt haben auf minus 25 Grad. Die Flaschen stehen kopfüber in diesem Kühlbad. Die Hefe friert zusammen als kleiner Pfropfen sozusagen. Und so nach ca. 7 bis 8 Minuten in diesem Kältebad entnehmen wir die Flaschen. Einmal kurz ins Bad geschwenkt, in den Degorgierer und Spritz. Die Degorgiermaschine entfernt den Kronkorken und durch die 6 Bar Druck in der Flasche wird die Hefe rauskatapultiert. Der dabei entstandene Flüssigkeitsverlust muss nun ausgeglichen werden. Das übernimmt die Maschine. Maximilian Wagner schwört auf eine Zero-Dosage. Das heißt, um die Flaschen aufzufüllen, wird nichts außer dem bestehenden Sekt zugegeben. Zero-Dosage, das ist eben der Bereich, in dem der Wein, den wir gekeltert haben, den wir ausgebaut haben, den wir in die Flasche gefüllt haben, den wir ein zweites Mal haben vergären lassen, eigentlich am weitesten unverändert dann auch später auf dem Tisch steht. Und das ist schon eine gewisse Kunst, vom Weinberg bis zur geöffneten Flasche eigentlich so gut wie nichts an dem Produkt zu verändern. Matthias Liebsch überprüft bei jeder Flasche, ob der Füllstand stimmt. Hier unten steht immer die Millimeteranzahl, wie weit vom Flaschenhals oberhalb die Füllmenge in der Flasche sein darf. Das messen wir eben kurz nach. Sollte bei 84 Millimeter liegen. Anschließend erhalten die Flaschen einen Naturkorken. Der Korken wird praktisch hineingedrückt, liegt dann da. Die 4 Scheiben pressen ihn einmal zusammen und der Bolzen schiebt ihn in die Flasche. Aber er kommt bei uns nicht halt komplett rein wie in der Weinflasche, sondern als Pilzform und dehnt sich dadurch dann gleich wieder auseinander. Auch beim Korken ist es nochmal wichtig zu überprüfen, wie tief der Korken in der Flasche ist. Wir haben also die Angaben von 22 bis 24 Millimeter. Wenn ist der Korken zu tief in der Flasche, lässt er sich schwer öffnen, und ist er zu flach in der Flasche, ist natürlich die Gefahr, dass er gleich rausspringt, was wir nicht haben wollen. In dem Fall passt alles. Geben anschließend noch die Agraffe drauf. Agraffe, so nennt sich die Drahtkapsel zur Sicherung des Korkens, erfunden vom Mönch Dom Perignon. Sie hält den Korken trotz hohen Drucks in der Flasche. Früher wurde der Korken mit Schnüren oder Kordeln gehalten. Die Agraffe aus Draht hält dem starken Druck in der Flasche aber besser stand. Danach kommen die Flaschen noch in eine Waschstraße und sind praktisch fertig.
Die Magnumflaschen mit ihren 1,5 Litern passen nicht in die Degorgiermaschine und müssen wie früher von Hand degorgiert werden. Die Hefe liegt im Hals. Und jetzt geht es darum, die Flasche zu öffnen. Ansetzen mit dem Haken unter dem Kronkorken. Und jetzt in der Vorwärts-Hochbewegung. Dieser kleine gefrorene Pfropfen und dieses Hefelager wird quasi durch den eigenen Druck gerade so rausgeschleudert. Ich mache das Ganze in so einem Kasten, damit eben nicht die ganze Halle entsprechend gesprenkelt wird. Auch hier muss der Flüssigkeitsverlust ausgeglichen werden. Maximilian Wagner opfert ein paar Magnumflaschen, um mit deren Inhalt die fehlende Menge aufzufüllen. Die Magnumflaschen sind also ebenfalls ohne Dosage. Bevor die Flaschen für den Verkauf fertig sind, bekommen sie ihre typische Sektkapsel. 20 bis 29 € kostet der Sekt, je nach Jahrgang. Endlich ist der große Moment gekommen. Die Flasche wird geöffnet, aber nicht einfach irgendwie. Fürs stilvolle Dinner empfiehlt Maximilian die leise Methode. Die Flasche wird leicht schräg gehalten, dann dreht man die Flasche und nicht den Korken langsam, bis mit einem sanften die Kohlensäure entweicht und sich der Korken löst. Bei festlichen Anlässen darf es knallen. Dabei kühlt das entweichende CO2 schlagartig ab. Ein kleiner Kondensationsnebel entsteht. Und für ganz besondere Momente beherrscht Maximilian das Sabrieren. Wird Napoleon nachgesagt, dass der nach seinen Feldzügen durch die Champagne mit seinem Säbel die Champagnerflaschen geköpft hat. Wir haben keine Säbel, wir haben zeitgemäß eine Axt, hat aber tatsächlich auch einen gewissen funktionellen Vorteil, dass wir vorne ein großes Gewicht haben und damit eigentlich recht sicher eine Flasche auch sabrieren können. Und los. Kann auch teurer Sekt zu Kopfschmerzen führen? Am Ende hat es was mit der persönlichen Konstitution zu tun, mit der Ernährung an dem Tag, wie ausgeschlafen ich bin und so weiter und so fort. Die günstigen Produkte, mal darauf achten, sind sehr oft mit reichlich Zucker versehen. Und grundsätzlich, das ist meine Erkenntnis persönlich, Alkohol und Zucker zusammen nie eine gute Idee. Die Menge macht das Gift. Damit der Geschmack auch zur vollen Entfaltung kommt, ist das richtige Glas wichtig. Die Sektflöte, wir haben einen geringen Durchmesser, was eben leider auch bedeutet, dass sich der Sekt, der reingeleitet wird, nicht wirklich breit entfalten kann. Das krasse Gegenteil dazu, die Sektschale, Champagnerschale, massive Oberfläche, hier eher die Gefahr, dass sich durch die große Oberfläche Aromen schnell verteilen. Die letzten beiden Gläser, eins, wie ich finde, was maßgeblich perfekt ist, von der Form in Bezug auf die Proportionen des Durchmessers und der Höhe, sodass sich hier die Aromen des Sektes wunderbar entfalten können. Ein Kristallglas, handgeschliffen. Von der Form hier auch sehr ähnlich. Ist jetzt die Frage, muss es wirklich ein so auch kostspieliges Glas sein? Ein anständiges Weißweinglas hat in der Regel auch ein sehr gelungenes Verhältnis zwischen der Oberfläche und dem Rand. Unabhängig vom Glastyp ist auch die Trinktemperatur wichtig. Je wärmer der Sekt wird, umso mehr entfalten sich die Aromen. Einschenken sollte man ihn am besten in 3 Schritten, so vermeidet man ein Überlaufen. Bis der Sekt im Glas prickelt, haben Maximilian und seine Mitarbeiter jede Flasche fast 50 Mal in die Hand genommen. Es ist die pure Freude. Es ist für mich vom Ausdenken, Strukturieren, Öffnen, Verkaufen und der Moment, in dem es getrunken wird. All das zusammen macht's perfekt. Perfektion, die man schmeckt. Was hat dich am meisten an dieser Handwerkskunst begeistert? Schreib es uns in die Kommentare und wir freuen uns natürlich über dein Kanalabo.